Zuschauer, liebe Gäste, so geht's weiter mit der Postelwitz. Und wir haben auch ja, liebe Kinder, hier ist die Original Postelwitz der Puppenkiste. Schaut mal, wie viele schöne, bekannte Schauspieler und Puppen hier mit sind. Wir haben den Polizisten. Ja, ich bin hier der Polizist. Ich passe hier auf alles auf. Und wir haben den Kasper. Ich bin der Kasper, ich mache immer noch einen Mist. Naja, das ist mein Job. Und der Teufel, der vom Nordseite. Ich bin der Teufel. Ja, Mama, du hast gearbeitet in der Panne.
Schifferfastnacht. Bis morgen Abend. Halt. Heute was mit daheim, aber. Deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Schützenfest. Wer beißt sich an der Titel fest und lässt den Kopf fast keinen lässt. Er macht Europa krisenfest.